Wenn man im Feld unterwegs ist, braucht man immer 230 oder 400 Volt. Deswegen habe ich mir bei eBay Kleinanzeigen diesen Benzinstromgenerator hier gekauft für 50 Euro. Das Ding stand 1,5 bis 2 Jahre in irgendeiner Garage rum. Der alte Besitzer weiß nicht mehr, ob er noch funktioniert. Das werden wir aber gleich rausfinden. Gehen wir ran. Da ist er, der 6 PS Bolide. Das ist ein Zipper STE 3000 Stromerzeuger. Der macht 230 Volt und 400 Volt. Bei den 230 Volt kann ich knapp 1000 Ampere, 1000 Watt abnehmen. Und bei dem 400 Volt, gucke ich noch mal rein, da kann ich nehmen 3000 Watt. Das ist ganz ordentlich. Mit dabei ist die Betriebsanleitung gewesen und ein Zündkerzenschlüssel. Jetzt gucken wir mal, denn Benzin ist drin. Ja, ob er sofort schon angeht. Einschalten. Benzinhahn aufmachen. Wenn wir Glück haben, geht er sofort. Wenn nicht, müssen wir mal gucken. Dann müssen wir mal gucken. Ich mache den Luftfilterdeckel auf. Und dann sprühe ich da erstmal ein bisschen Starthilfespray rein. Dann testen wir nochmal, vielleicht reicht das schon. Zündung haben wir gehört. Jetzt gucken wir uns mal die Zündkerze an. Vielleicht ist die einfach versottet und dann müssen wir die nochmal sauber machen. So, hier unten drin ist die Zündkerze. Da gibt es ja Gott sei Dank den mitgelieferten Zündkerzenschlüssel. Was ist denn das für ein Kack? Der passt gar nicht ran. Da komme ich so nicht ran. Muss ich erstmal das Blech abschrauben und wahrscheinlich den Tank auch noch ausbauen, damit ich an die Zündkerze rankomme. Weil mit dem Werkzeug, was ich habe, komme ich nicht ran. Jetzt komme ich an die Zündkerze ran. Ja, die ist schon ein bisschen verguckt. Wenn euch das da anguckt, ganz schwarz. Mache ich jetzt gleich mal mit der Drahtbürste sauber. Zündkerze ist sauber, dann wieder rein damit. So, den Tank habe ich erstmal wieder drauf. Jetzt mache ich die Zündkerzendeckel drauf. Und dann reißen wir nochmal an und gucken mal, ob er jetzt kommt. Als nächstes gucke ich erstmal, ob die Zündkerze einen Funken macht. Wahrscheinlich ist die nicht das Problem, die ist nämlich trocken. Ich will gleich mal gucken, wo das Benzin hängen bleibt, aber ich gucke trotzdem erstmal nach dem Funken. Dazu stecke ich die Zündkerze einfach an diese Zündkerzenmütze, Halter, wie auch immer, Deckel, und halte den an den Motor und dann gucke ich einfach beim Anreißen, ob da jetzt ein Funken kommt. Funke kommt, wie man sieht. Ich hoffe, man erkennt das so halbwegs. Vielleicht so. Da funkt das ganz gut. Also Zündkerze funkt, ist aber trocken. Das heißt, da kommt kein Benzin in den Motor. Da müssen wir jetzt mal gucken, warum. Könnte sein, dass der Vergaser verstopft ist oder dreckig, sodass die Nadel nicht mehr richtig arbeiten kann und dadurch dass einfach kein Benzingemisch da reinkommt. Schauen wir mal. Um an den Vergaser ranzukommen, muss ich zuerst den Luftfilter abbauen. Das ist der Vergaser, der liegt jetzt frei.
Den werde ich jetzt gleich ganz abbauen und dann einmal gucken, dass wir die Wanne oben sauber machen und die ganzen Nadeln. Und dann gucken wir mal, ob es dann funktioniert. So, der Vergaser ist jetzt hier. Ich mache jetzt hier unten die Benzinablassschraube, um die Wanne leer zu machen. Auf. Wo ich einen 10er-Schlüssel, warum habe ich einen 9er in der Hand? Weil der 10er hier ist. So. Also Benzin ist drin. Das heißt, das Benzin kommt zumindest bis in den Vergaser. Dann wird der wahrscheinlich vollgesottet sein. Jetzt können wir uns noch mal kurz den Vergaser selber angucken. Also hier vorne, das ist der Schock. Wenn das Gemisch fetter werden muss, weil es besonders kalt ist, geht hier die Luftzufuhr, die hier reingeht, zu. Dadurch wird das Gemisch fetter und der kann schneller zünden. Verbraucht dann halt auch mehr. Und auf der anderen Seite hier ist das Gas. Das geht auch über Luftzufuhr. Hier sieht man schon, hier ist so eine schwarze Schmodderkram drin, wenn man das gut sehen kann. Da ist auf jeden Fall irgendwie Dreck drin. Also die Vergaserwanne ist offen, dann gucken wir da mal rein. Den Benzinstein habe ich ganz gut rausgekriegt. Sieht jetzt so aus, ist nicht alles raus, aber ich glaube, da ist schon ein deutlicher Unterschied erkennbar. Jetzt baue ich den ganzen Vergaser wieder zusammen, baue den Motor ein und dann testen wir gleich mal, ob es dann funktioniert. So, Vergaser ist sauber gemacht, war ein bisschen aufwendiger. Da habe ich ein Video von einem anderen YouTube-Kanal benutzt. Das kommt da oben oder da. In die Infobox ist alles zusammengebaut. Benzinhahn ist offen. Luftfilter ist noch nicht drin, falls ich nochmal Starthilfe reingeben muss. Jetzt testen wir mal, ob er anspringt. Einschalten und... Voilà. Mann, wo ist es denn? Gerade hatte ich es noch, ey. Ich kann mein Abo nicht mehr finden. Kannst du mir bitte deins geben? Dankeschön. Der Generator schnurrt wie ein Kätzchen. Läuft wunderbar, macht Strom. Ist laut, stinkt, alles was er machen soll. Jetzt geht es noch daran, dass wir den optisch ein bisschen hübsch machen. Hier ist so überall loser Lack dran. Den müssen wir ein bisschen abmachen, neu lackieren, damit es einfach wieder schick aussieht. Was mir aber aufgefallen ist, der Tankdeckel ist komplett zerbrochen. Hier ist alles abgebrochen. Ja, das ist in mehreren Scheibchen. Hier sieht man auch so ein bisschen Klebespuren. Das heißt also, der Verkäufer wusste wahrscheinlich, dass das kaputt ist und deswegen war das Ding wahrscheinlich auch so günstig. Weil er wusste, dass der erstmal nicht läuft, weil der Vergaser einfach mega verdreckt und verharzt war. Und halt, dass der Tankdeckel kaputt ist. Und da ist jetzt die Schwierigkeit, kann ich das kleben oder muss ich einen neuen Tank besorgen? Was auch fehlt, ist hier ein Griff. Da werde ich einfach ein Stahlrohr nehmen, das schwarz lackieren und biegen entsprechend, dass man hier einen anständigen Griff hat, um den zu ziehen, damit einem beim Ziehen das Ding nicht die ganze Zeit in die Hacken haut. Aber das mache ich alles später. Vielen Dank für eure zahlreichen Hinweise, wie ich diesen Tankdeckel hier reparieren kann. Ich werde jetzt hier ich kann ihn nicht austauschen. Und zwar aus diesem Grund. Einige hatten ja den Vorschlag, dass ich den ganzen Deckel komplett rausschrauben kann, um den zu ersetzen durch einen 3D-Druck oder dass ich das einfach neu kaufe. Wenn wir hier hingucken, an der Stelle, dann sehen wir, dass das alles zusammen verklebt ist mit dem Tank. Das heißt also, ich könnte das zwar absägen und dann einen neuen draufkleben, und da wäre aber die Frage auch, wie haltbar ist das wirklich? Um das jetzt zu reparieren, fahre ich die Schiene Mix It to Fix It und habe mir dafür einmal den empfohlenen Sikomet-Kleber besorgt, den Sekundenkleber, und habe aber auch ein Plastikschweißgerät. Damit werde ich jetzt die Stellen zuerst sauber machen, dann verkleben und nach dem Kleben setze ich hier so eine Spange ein und hoffe dann, dass das hilft. Damit der Kleber richtig hält, muss ich die Stellen jetzt erstmal sauber machen. Dafür gehe ich erstmal mit einem feinen Sandpapier drüber. Und anschließend reinige ich das jetzt mit einem Fettlöser. Mach das mal ein bisschen sauber. So, Sikomet, zeig mal, was du kannst. Oh, das ist schon fest. Wenn du mal guckst, das war jetzt... Ah, doch nicht. Lassen wir mal noch ein bisschen aushärten.
Der Kleber ist fest. Jetzt habe ich hier so eine Plastikschweißpistole mit einer geschwungenen Klammer, die habe ich jetzt dafür genommen. Jetzt werde ich gucken, dass ich das hier zusammenschmelzen kann, damit die Klebestelle da gleich noch ein bisschen verstärkt wird. Da ich natürlich an meinen Augen und meinen Wimpern hänge, habe ich natürlich vorher das Benzin abgelassen aus dem Tank, weil wir ja wirklich mit hohen Temperaturen arbeiten, damit das da einschmilzt. Das Ganze mache ich jetzt einmal ringsrum, sodass das Plastik hier zusätzlich noch mit diesen Metalldingern verstärkt ist, mit diesen Metallspangen. So sieht das Ganze jetzt aus mit den eingeschmolzenen Klammern. Diese Drahtstifte, die schneide ich gleich noch bündig ab. Und dann sollte das ganze Teil wieder funktionstüchtig sein. Wie diese kleinen Drahtteile nicht in den Tank fallen, halte ich die an einer Seite mit der Spitzzange fest und knippe die dann einfach sauber bündig ab. Dann mache ich es mal wieder zusammen, den Filter rein. Und gucken wir mal den Schraubtest. Ja, ist fest. Hat scheinbar funktioniert. So sieht das Ganze jetzt von innen aus. Man könnte jetzt noch mit einem heißen Spachtel oder so das glatt schmieren, aber ich glaube, das Optische ist das jetzt okay so. Es ist fest, es hält. Ich kann dran ziehen. Das ist wirklich fest. Mega gut. Klasse. So, jetzt habe ich 230 Volt im Feld. Was mache ich damit jetzt? Ich gehe mal einspeisen. Der Generator wurde verkauft für 120 € an Charles. Machen wir hier mal kurz die Gesamtrechnung auf, dass wir wissen, was am Ende übrig geblieben ist von Projektbudget. Also ich habe gestartet mit 300 € Projektbudget, davon müssen wir 50 € abziehen als Kaufpreis vom Generator. Den ganzen Kleinkram, so Putzmittel, die Klammern für die Reparatur von dem Tankdeckel, würde ich nochmal 10 € ansetzen, die wir abziehen müssen. Und dann hat, wie gesagt, der Generator 120 € gebracht, sodass mein Projektbudget jetzt bei 360 € steht. Wenn ihr wissen wollt, was ich damit mache, lasst gerne ein Abo da, ein Like. Das hilft dem Algorithmus und mir natürlich, dass ich hier mehr solche Videos machen kann. Ansonsten über Kommentare, positiv wie sinnvolle Kritik, freue ich mich auch immer. Und sonst verbleibe ich in Freundschaft. Bis bald. Ciao. Passt schon, passt schon. Ich habe nichts gelernt und es kommt davon. Passt schon, passt schon. Ich habe nichts gelernt und es kommt davon. Passt schon, passt schon. Ich habe nichts gelernt und es kommt davon. Passt schon, passt schon. Ich habe nichts gelernt und es kommt davon.